Eben noch nicht gelernt. Das kommt. Warte kurz, warte kurz. Ah, Rocca, warte. Charlene, warte. Charlene. Kauf du mir Warte AWP. Kurz, ist nicht. Hey Ruka, kannst du kurz bitte warten? Was jetzt? AWP. Nicht alle durcheinander reden. Schnell, drop. Und jetzt? Nein, Bin mal verblockt mich. Hey Leute. Ah. Ja, dann mache ich aber Seite jetzt. Sonst warten wir auf Pix. Ich hab schon einen. Ich muss gleich Seite smoken, scheißegal. Alter, bin ich jetzt Ander- grad schlecht gewesen. Fuck! Bin nicht Was? genug schnell gewesen. Ich hab fast noch können Hat kaufen. einen genommen mit der Granate. Nice Kill. Hast du noch recht angehittet. Okay. Raus. Ja, nice. Wo ist der Typ? Ah, Underwood, Underwood. glaubst Der ist immer noch Underwood. Ich habe ja gesagt Underwood. An Underwood. Du musst planten. Ah, einer ist Stairs, verdammt. Mann. Letzte Didi. Wo? Dort. Schön. Merci. Ficken euch! Nimmst du meinen Vier mit? Ja, Ja, jetzt. Und das Rad von Life! Ah, es ist letzte Runde. Oh. Ja, Darum. Darum. Nein, ich ist gehe jetzt A. lustig. Ich glaube, B. Ich Ah, will ich nicht gehe gehe mit dir. Er hat P2000. Ah, weißt du was? Ich gehe B. Was? Die Ja, hat aber gut, dann dann gehe ich Mitte. Gehe ich auch A. Ja, du bist gut mit dir. Oder wer geht B? Ich brauche mindestens einen. Ja, ist A. gut, B ist gut. Wir nicht aufschiessen. Erste Runde, wir nicht aufschiessen. Killer schaust immer Toilette. Slope, ich schaue Palace und so. Ich schaue Apartment. Ah, die kommen schon raus. Ah, Ah. Ja, alle Ja, kommen komm. an, alle kommen an. Bin unterwegs. Die haben aber Shit. auch etwas geschmissen. Nimm weg, oi. Ah, ich bin weg. Einer Stairs und. Was Nice. macht der? Einer wird Verdammt. planten, hast du gesehen, Rocco? Links von dir. Etwas da oben! Ja, das Einer hab ich kommt grad wollen. die Stege rauf, glaube ich, ja. Hilf mir mal! Nice, Ja, Rocco, nice. Nice. Jawohl! Ja, nimm mir doch Tech 9. Gut. Sehr schön. Kaufen, Kaufen, wir Famos. gewonnen, wir kaufen. Kann mir jemand eine bessere Pistole droppen? Ja, Kannst du meine wo haben? bist Hinten, gut. ganz hinten. Ah, nein, Ist schon eine dann gedroppt. nehme ich sie selber. Nehmen sie wieder mit. Hey, komm! Oh, ist das jetzt wieder lang gegangen? Aufschiessen? Ja, ich bin weggesmoked. Kommen eventuell short. Mitte ist voll gesmoked. Also connect. Ja, einer durch. Ja, ist gut. Oh, Short. drei Stück, alle zusammen. Wow! Wieso, das ist ja alles gekillt. Wow! Shit, drin ist einer! Stopp ist einer. Also, die sind wieder short raus. Achtung! Hi! Oh ja, die hat mich voll verwünscht. Wo sind sie jetzt? Einer ist Jungle. Der letzte ist Jungle. Hat Hit. Nice. Hey, alle hintereinander sind sie gestanden. Ja, wie sind die so schnell reingekommen? Nice one. Sie sind ja Window gesmoked und durchgesäckelt, wie die Wahnsinnigen. Alter. Gen. Ich sehe nur so Liste. Tak, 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 tak. Ja, haben sich gerade aufgerufen, das ist links. Nice one. Shooting up! Und meine Glocke, Ja. Berlin. Da hat der Bundeskanzler nicht. Ja, Mann. Bundesrat. Ah, Slope. Ah, du machst schon. Okay, wir müssen uns absprechen. Sorry, go. Palace, Palace. Alle? Einen habe ich aus Peres gefischt. Ja, die Bombe ist auf jeden Fall bei uns. Ah! Wo? Einer ist gerade vor Slopes, dort im Ecke. Action. Ja, nein, nicht Action. Doch. Ja, dort im Ecke. Ja, das ist Action, ja. Ich habe nicht einmal einen gesehen. Tja. Diese alles hier Action. Nein, die. Aha, ich hab gedacht, nur die Kisten sind Action. Nein. Nein, Christian, Weißt du, wenn so. Action sagst, dann weißt du, wo man muss schauen. Ungefähr. Ah, ja. Ja, das langt schon. Also ich weiß nicht, was Action Sonst müsste ich ja sagen, Actionkiste die erste, Nach Actionkiste der die Slope. zweite. Der Eingang von nach der Slope, also wenn du Aha, aus der Slope Sandro rauskommst. ist das gegenüber. Ah, Ja, sorry, merci, Didi. dass ihr aufgeschossen haben. Ah, sorry, egal. Bist im Weg gestanden. Bundeskanzler kann das selber. Ja, das bin ich. Mit immer noch nicht. Ah, auch clear bis jetzt. Perfekt, mein Feuer ist hinter dem Smoke. Ja, so wie es muss sein. Perfekt. Sie machen etwas Langsames. Können sie ans Underground kommen? Ich glaube, ich habe Slopes gehört. Mitte! Komm, geh helfen. Mindestens Wo einer. Mitte? Palace ist einer. Hat Headshot. Ist nur einer gewesen. Palace und Slope. Komm wieder Underground? zurück auf B. Ich sehe Underground. Er ist schon Underground. Er geht auf B. Wo bist du gewesen, Charlie? Tschüss, tschüss. Underground. Aha. Slope Nice. und einer. Slope und Palace. Ah. Oh! What the fuck? Bombe Wo ist jetzt short, der Bombe ist short. hergekommen? Bombe ist short. Wo ist jetzt der hergekommen? Killer von hinten sollte jetzt auch kommen. Er Es sind ist zwei ja A Apartment gewesen. gekommen, ich hab gesagt. Nein, Der nein, ist gang vor zurück, gang Underground zurück. gewesen. Mal. Gang Oh, zur zurück. Bombe, gang Ist zur schon- Bombe, gang zur Bombe. Oder gang zur Bombe, ja. Sie müssen jeder da noch 40 Sekunden. Du gesmoked. Schau doch den Shop rein. Shop Eingang. Au. Shop Eingang. Ja, Mitte Eingang Eingang. da. Ja, Da, ja. genau. Da. Vielleicht Apartment nicht müssen wir aufpassen. Ein bisschen höher zielen noch. Noch ein bisschen Das ist höher. gut. Nein, Nein, nein. Ja, ich habe nur meine Maus schnell. Nur kein Stress. Ich hätte so einen blöden Spot hier, Mann, wenn man Apartments kann kommen. Also, Wie ist es Händer, es Händer. Ja, das schaffen sie Also, nicht mehr. vorgehen, Ja, Killer. schauen. Bitte, langsam. Da ist er. Nice. Genau. So, mal Halt, schauen, der warten. hat mich wollen Der Ali messern. hasst dem, ich kaufe mir einen AWP, habe ich gehört. Nein. Doch? Wie wär- Also, ich kaufen kann wir auch kaufen. eins. Wo bist du? Da hinten. Ja, alle kaufen, die können. Hast du jetzt AWP? Ja. Ist gut. Ich habe nur Der gedacht. Bundesrat, das Bundesrat schiessen wir auf. Ja. Ah, ist das brav. Flash an. Ja, Flash an. Ups. Kommt etwas, hä? Irgendwo hat etwas geschossen. Ja, bleibst du noch schnell? Ich gehe mit schauen. Alice? Mitte ist Oh, nichts. Hast du höre jetzt Smith Steps. gesehen? Apartments. Ich glaube schon einen Ja. gesehen auf Palace, Nein, ja. nein, ich sehe niemanden. Ich glaube, sie machen ein bisschen. Mitte! Ah, da, Connector. Einer durch. Bleib noch Charlene, bleib noch Charlene, es könnte noch einer kommen. Connector Bombe. Oben ist Connector. Okay. Was ist das gewesen? Ich schaue Dings, schaue Slow. Connector kommt zu der Bombe. Ja, er hat. Wo geht er hin? Er ist Hat's immer nicht, noch weil wieder A-Seite. zurück. Er ist immer noch A-Seite. Wo muss ich hin? Geh Connector rein, hat Bomben jetzt. Ich weiß ja nicht. Gang City, Gang City, die fahrt ihn ab, wenn er kommt. Ich muss aufpassen, da kommt Jungle rein. Ah, er ist auf A geplant. Ja, beide A, beide A. Da einer weg. Nice, Charlene. Was? Da habe ich nicht getroffen! Doch, aber wahrscheinlich Charlene Zuerst. nachher Nicht zuerst. oder vorher. Oder keine Ahnung. Ah, Hast du nicht gewusst, dass Charlene badass ist? Mhm. weg mit dieser Flash! Jetzt kann ich keinen Smoke kaufen. Erst jetzt kaufe ich mir einen Vierer. Ja, Weißt du das nicht die ist ganze Zeit? Famos oder was hab ich gehabt? Keine Ahnung. Nein, Nein! hat er nicht mehr gesehen. Scheiße! Ich bin auf die Taste gekommen, ich hab drei Waffen gedroppt. Mhm. Schlecht. Ja, schon. Schau schon Apartments. Ich bin aber Mit ein bisschen einer zu mit spät. Autosnipe. Shit, gib mir einen Headshot, hey. Scheiß Autosniper wieder, hab ich keine Chance. A, Slope 2. Autosnipe Mitte. Palace auch. Mhm. Ich komme, meine Söhne. Sind gerade am Pushen. Arsch. Autosniper Nice. ist weg. Nochmal einer. Nochmal einer. Bombe A. Didi. Hä? Mitte nochmal einer gewesen. 2 A. Nein, 2 ist A. noch Sniper. Beide A. Bombe A. On Spot. Links einer. Wow, ein wo ist er Autosniper. gesehen? Oh. Und nochmal führen! Der Big D hat noch Feuer. Wirf mal in den Feuer. Er hat die Waffe gewechselt, pass auf. Vielleicht ein bisschen hochgeflogen. Komm schon nicht. Doch langsam Hilfe. Sie ist bei dir. Mhm. Gell? Nice. Nice. Sicher Noob, 100% Noob. Ja, Noob ist einer gewesen. Ja, von ja, der das ist Granate gekommen. Nein! Nein, schade, schade. Wie viel ist ihm gegeben? Moment. 56. Ah. Es ist aber knapp. Ja. Ja, dann wir safen die Runde, komm. Easy. Nein, also. Aha, nein. Ja, ich habe Dir nicht ist so Doch, viel dann Geld. safe. Ja, safen. Sollen wir pushen oder? Nein. Nein, ganz echt gleich Nein, bleiben. Seite. Gemütlich. Das macht Ja, nichts, wenn wir jetzt mal eine Runde ist nichts verlieren. Und nie schiessen, wenn ich gerade vorne dran stehe. Es Ich ist bin gelangt. nicht gewesen. Cursor Er ist Palace noch wieder und da. A. Wow. Zwei Palace. 82, Slope, eine Slope 82 überkommen. Bombe A. Fuck! Shit. Spät gewesen, als sie fliegt. Ja, schön. Einer hat, Wir sind Charlene zu, oh Scheiße. Einer ist, glaub ich, Stange rausgekommen. Ja, das haben wir jetzt sehr viel genützt. Easy. Ja, ich bin richtig gewesen. Ah, okay. Nicht so gut die Ecke gewesen. Warum habe ich nur zugeschaut? Ja, du schaust ihm zu mit den Kills. Egal. Shoot me open this fucking door. Und dieser läuft mir nicht weg. Was? Bin ich gar nicht. Ist gut. Mit dem viel nicht Munition brauchen, das ist eh schon nicht so viel. Ich Ah, habe der nur mit ist dem nicht 4 geschossen. so. Und das gewesen? Ah, USP, okay. Palace ist clear. Ich kann mit dir nie B. Jetzt kommen Mitte sie wieder. wieder. Also ich sehe nichts bei A. Ja, fick dich doch ins Knie, hey. Weißt nie, ob es ein Autosniper ist oder nicht. Killer bleibst noch an. Rocca, Lieslik, Lieslik. Ja. Kriegst du Okay, noch. aber ist down. Sind, glaub ich, Du hast zwei Smoke gewesen. gekommen. Bitte schnell ruhig sein. Fuck, fuck, fuck. Ah, der lebt noch. Charlene hat einen geknallt. Der hat schon Spot. Nice. Oh ja, nein, gemessert! Nice. Aber du Aber wirst ich habe auch lange gebraucht, um zu messern. Ja, das ist normal. Die willst du Gar nicht mit. Ja, aber ich kann dir nicht helfen, das ist schon klar. Ja, ich kann selber. Lachst du? Really? Auf New. Nee. Nee, fertig nachher. Ist das Premade, dass er da so nutzt? Ja, vielleicht. Ja, aber dann müssen wir es gerade ausnutzen. Die sind eigentlich voll die Noobs. Schiessen durch, sind nur schlecht, vor allem Schiessen Ja, sind aber schlimm. darum wollen sie vielleicht Nuke, weil sie die am besten können. Wow! Einer hat 97, zwei sind Slope. Einer Neko Mitte nehme ich an. schauen. Bleibt noch B. Hinter dir, Rocca! Ist jetzt Noob gekommen? Ja, ist wieder, ja, steht Noob hinten. Kann ich kommen? Shit, Alter. Einer kommt auf die Seite. Ja, Noob ist 14. niemand. Der ist low. Ja, der ist jetzt komm. weg. Ja, komm. Jetzt bist du aber auch low. Ja. Oh, da ist er. Nein, das ist Charlene. Irgendwo hat etwas auf mich geschossen. Ja, ich, sorry. Underwood. My bad. What the Oh, fuck? hat der Ja, ihren Nerv. zwei, ein Underwood. Ah, einer ist der erste. Nice. Underwood und Chills, Noob chills, er ist hat jetzt. Bombe gehabt. Aber was hätte das sollen bringen? Hinter dem Smoken jetzt nicht wirklich viel. Achtung, sie haben Pro-Flashes raus. Sie haben deine Waffe gesehen. Wieso gumpst du? Sie ist ein Kaninchen! Ja. Ich hab Also, hey, Aber ich passe einem einen Deagle Headshot, ich schwöre. hey, ich kann, shit, ich kann nicht kaufen. Ja, auch nicht. Also Ja, safen wir gekauft. wieder. Diese ist schon mal Ah, gekauft. verdammt. Ich gang aber Connector, schiessen wir nicht auf, schiessen nicht auf, schiessen nicht auf. Was? Ich verarsche den AWP, dann gib mir einen Headshot mit der Deagle, weil ich Connector reinhocke. Ja, wenn das funktioniert. Funktioniert. Palace. Muss Trasse. Bombe A, Sind schon Bombe wieder A. nicht B. Bombe ist A. Da liegt eine Waffe bei A. Nächste Stunde Aber, gehst du live nicht reingehen. Palace ist auch noch einer. Boah, shit, mach das nicht mehr. Ah. Wo ist die Bombe? Er muss jetzt aufpassen, weil sonst Slopes. gehen sie zurück. Slopes ist Bombe. Ah, Slopes. Die schaut von hinten. Achtung, einer steht oben dran. Bei mir? Nein. Wer ist neben mir grün? Der Vega. Nein, shit. Wo? Ah, der hat mich 31. auch noch. Ah. Er ist weg. Connector und Jungle. Stirb doch! Oh, Hey, schön. willst du mich verarschen? 89 kann ich ihm geben. Scheiße! Aber ja, nein, mit Eagle Headshot gegeben. 89. Ja, Deagle Headshot. Ich habe 89 Ja. gezogen. Psst, Headshot wäre Headshot Ey, gewesen. Ja, trotzdem. hört auf angehen und gewinnt mal den scheiß Match, ey. Ja, Wir gewinnen das schon. Mal an. Ja, wir save ich nochmal, oder? Nein. Nein. Also, Jetzt müssen wir gewinnen. also. Jetzt gewinnen wir. Du gehst ja live B. Ja. Ich habe mir den immer an und sonst ist ja der DJ schnell bei dir. Wow. Flash. Mitte jetzt aber Hit. AWP. Habt ihr da weggesmoked? Nichts gemacht. Slope. Habe ich nicht Scheisse. angetroffen. Ah, der hat mich. Kann man. Mitte jetzt Hit. Ist low, ist low. Kannst du mit der Pistole kalt machen im Notfall. Nice. Ja, aber er zielt dort an und weiss, ich komme und trifft mich nicht. Ich check das nicht. Kommst du bitte? Ja, Ist der und so ist A halt. jetzt? Es kommt mir sowieso Server kommt mir ein bisschen läge vor. Wo ist Nein. Von Stegen. Nein, ich bin stegen. Ja, aber dort hat einer geschossen. Oder Sandwich. Sicher! Wo? Wo ist er gewesen? Triple Box. Er ist. Ja, Triple. Spot. Ja. noch einer. Er Machen wir jetzt ein Eco. Willst du Echo auf Unentschieden riskieren? 1, 2, 5. Nein, Nein, wieso? es ist eh nachher 13. Eben. Ah, Wird stimmt. jetzt Echo machen. Ja, ist gut. Machen wir. Ist eine gute Idee. Ich weiss. Remember. Es sind zu viel A, ich gehe über zu B. Nein. Die kommen Nein, ich sicher gehe an Connector, wieder. ich gehe Connector. Sie kommen nie B. Slope. Pass auf, Palace ist nicht gesmoked. Palace. Kann ich nicht zum Noob überlaufen, du siehst mich. Die sehen die wahrscheinlich. Palace. Slope. Warum schaut niemand Slope? Weiß es nicht. Ich gehe über die Eisbahn. Ah, du bist Ich auch schon. schon. Nein, da komme ich nicht. Ah, hat mich. Palace. Didi, mach keinen Scheiß. Beide. Didi. Ah, schön. Didi. Wieso messert er nicht? Okay, das hätte man müssen sein. Nein, Ja, der- aber du hast beide damit einfach ist einfach voll können schnell. Können schnell ruhig sein. Bitte! Ah, da ist noch. Er ist noch rechts im Ecke. Nice. Er ist der letzte Stieg. Ist oben, ist oben. Flash da. Szene. Hau. Redet. Du noch Stecken, rausbaiten, spielen auf Charlene Zeit, ist spielen auf Zeit, versteckt. spielen auf Zeit. Ja. Didi, Mann. Zuerst verschildern. Zuerst. Er ist raus. Er ist Noob. Wirf Feuer. Er ist immer noch im Noob. Er blendet? Nein. Gar nicht im Noob blenden. Gang zurück, gang Ich habe noch zurück. 14. 30 Sekunden, 30 Sekunden. Ja, er plantet sicher. Provozier's, provozier's. Also planten muss. Provozier, dass er planten muss. Nein, aber nicht. Wenn er plantet, ist deine beste Chance. Setz ihn unter Druck. Gang weg, gang weg, gang weg. Gang weg. Ja, Nein. shit. Das ist jetzt scheiße gewesen. Schade. Das ist Didi seine Schuld in der Runde. Hundertprozentig. Ich habe es auf Video. Wenn ihr das seht, ihr reißt durch die Haare raus. Ja, ich habe es gesehen auf der Karte. Das ist schlimmer als bei mir ist es gewesen. Ich kaufe jetzt wohl, sorry. Ja, kaufen. Ja, aber das ist im Fall okay mit 4 auf A. Also auf B. Die können Weißt du, ich nicht auf schau jetzt, B. ich stehe am Connector rein. Ups. Mitte ist einer. Nice. Wer ist B? Ich. Ich weiss nicht, ob das Bombe war, die Flügel gelassen hat. Im Fall. Mitte. Nein, das hast du gesehen. Ich glaube Palace. Also Palace ist meine Granate gewesen. Ich glaube, Oh. ich habe einen Step gehört. Underwood, Underwood. Underwood, sorry, Tunnel. Also ich bin auf Short führen. Oh! Nein, jetzt ist tatsächlich mal einer auf B. Nur eine. Zwei. Mindestens. Tunnel, Tunnel. Oh. Noch einer Bombe. Tunnel, hat Bombe. Rechts. Nice, Bomb Drop Also, Tunnel. ja. Es ist nur noch einer, Bomb Drop Tunnel. Der ist B gewesen. Geh zu Tunnel, er ist B gewesen. Alle rennen weg von Tunnel. Ja, Ich hab so hinten einen AWP gesehen, glaubst. Also kill him, Also, schau da einfach rein. Schau da auf Genau, Bombe. einfach. Schau da. Chillig. Ah, du kommst über sie. Kannst noch ein mehr nach links, damit du nicht ganz, nur mehr weniger zeigst. Ja. Kommt links, wahrscheinlich Jungle. Nice. Nein, sorry, mein Weg. Gut gewesen, Didi. Me bad. My bad. Bro, jetzt habe ich es wieder gut gemacht mit 4K, oder? Fast. Ja. Ey, jetzt hab ich 4 Kills gemacht. Sind wenn die Fresse, Mann. Er hat das Ja, selber man muss gesehen. schon recht viel eigentlich machen, um so etwas wiederholen. Ey. Ich hab's gerichtet. Ich habe jetzt die Runde für uns geholt. Ich schaff ich 30 Kills, ey. Hoffentlich. Schieß auf, schieß auf, schieß auf. Oh, sorry. Ein bisschen langsam gewesen. Ja, ich bin sowieso noch nicht im Pause. Sie haben den gewesen. Flash rausgeschmissen. Also ich habe eine Hey, block mich! Was kommt Decoy auf Mitte. Ist von ihnen der Flash da draussen? Ich weiß es nicht. Du meinst Smoke. Ein Smoke ist von ihnen, Smoke. ja. Ich kann ja. Ah, Dings. Ding, Ding. Ah, okay. Jetzt geworfen. Ding. Nein, Decoy. Palace. Von mir. Einer ist Palace. Underground ist HE zu fliegen gekommen. Oh, ich bin anders schlau. Lock Connector. Slope. Hast du Mitte noch, Didi? Ja. Ich brauche noch einen Kill. Shit. Yes. Nein, Charlene! Nein, ich schaffe keine 30 Kills. Okay, on spot. Charlene hat ne? Oben, Er oben, geht Jungle rein. Palace. Palace. oben. Ah nein, das ist von uns. Wow, der hat mich. Jawohl, schön. Alle habe ich sie gefickt. Hollywood Hank. GG. Hey, tschüss zusammen. Hey, schön, schön. Tschüss.